Halt auf die Reise. Thomas ist übelst gut weggekommen. Hier auch. Der Björn ist gut Down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you drop. Get down in the get down in the car. Silvernagle came in, and Nice is now in the car. Get down in the car. Welcome to BTR TV. Madness on track. Get down in the car. But it's suddenly came in there. Well, Actually, it isn't race Mr. crew took Peanut home the third again. spot. They Go. were 2 laps down. Then CMS Racing recruit. Hallo liebe Simracing und Rennsportfans und ein ganz besonders herzliches Willkommen heute hier zur Sunday Grand Prix Series in Detroit. Ein ziemlich schwieriger Kurs und ich bin mal gespannt, wie sich unser Tommy heute hier schlägt. Wünsche ich euch allen ganz viel Spaß. So, liebe Zuschauer, da sind wir heute also in Detroit zu Gast auf einem Rennkurs, der auf einer Insel liegt. Die Rennstrecke wurde aufgrund von Protesten von Anwohnern und Umweltschützern jedoch letztes Jahr stillgelegt. So, wann haben wir hier? Arnold Koch sehen wir. Wir sind im zweiten Split, alles gut. Sehr, sehr schwieriger Kurs, der hier nur aus Betonplatten besteht. Hier ist hauptsächlich die IndyCar-Serie gefahren. Das letzte Formel-1-Rennen hier fand 1988 in Downtown Detroit statt. Dort ist auch wieder ein neuer Kurs errichtet worden, auf dem jetzt die IndyCar wieder fährt. Alles ausmachen, was das Internet verbraucht. Du bist ziemlich leise und klingst gerade wie in einem Topf. Ich habe gesagt, immer noch? Nee, jetzt nicht mehr. Okay, ich habe gesagt, ich muss jetzt hier alles mal ausmachen, was Internet verbraucht. Ja. Unsere Zuschauer werden sich noch erinnern, beim letzten Rennen ist Tommys Rechner abgestürzt So. und hat einfach mal neu gestartet. Practice ist vorbei. Mal in die Entries mal rein hier. Heute haben wir hier 16 Fahrer im Grid stehen. Cam Porter ist da. Ja. Kurt Klepper. Byron Long. Ein kleines, aber feines Feld heute hier auf dem schwierigen Kurs. Huiuiui, also. Arnold Koch ist hier, Ryan Freeman, Ben Summers, Nicolas Acosta, Lance Simon, Ja. George Bartev, der Robert ist da, unser Robert Simpkins, natürlich unser Byron heute am Start, Mark Cruikshank. Tommy, alles Gute. Jo, danke. So viele Überholmöglichkeiten gibt es hier auf dem engen und verwinkelten Kurs nicht. Deshalb ist eine gute Qualifikation hier besonders wichtig. Und vor allen Dingen muss man hier das ganze Rennen über hoch konzentriert sein, denn jeder kleine Fehler endet hier in der Betonmauer. Hier gibt es kaum Auslaufzonen. Hoffen wir mal, dass das heute kein Crash-Festival hier wird. Oh Mann, ey. Qualifikationen sind in vollem Gange. Gucken, dass wir jetzt ein bisschen die Reifen mal warm kriege hier. Ja. In der Einführungsrunde. Bin ich echt mal gespannt, wer sich heute hier auf dem schwierigen Kurs durchsetzen wird. Andy Hugel, auch einer der Fahrer, die ich heute ganz stark einschätze. Danny Schweizer habe ich bisher noch nicht gehört, ist neu hier in der Serie. Schauen wir mal, was er heute so zeigen kann. Und da gehen die Jungs auch in ihre erste gezeitete Runde. Los geht's. Als einer der ersten kommt hier Byron über die Ziellinie, eine 1,22,7, wow, gar nicht so schlecht für den Anfang. Nur 2 Zehntel langsamer als Cam Porter. Aktuell Kurt Klapper auf Pole Position mit einer 1,21,5. Scheiße. Bin gegen die Mauer gekommen. Kacke. Das heißt, Runde zählt nicht. Ja, schätze ich mal. Trotzdem hat Tommy schon mal vorgelegt. Nuller Contact. Eine 1,21,881 P4. Aber da ist was. Ist eine gute Zeit drin, ey. Halbe Sekunde habe ich schon raus. Byron kommt jetzt nochmal über die Ziellinie. Keine Zeitenverbesserung. Aktuell P7. Oh, die wäre scheiße geworden. Oh, wow. Ja. Übertrieben.
Ja, ich sag mal so, die erste Runde, die war schon für eine Sicherheitsrunde, fand ich die schon ganz gut. Und bei dem zweiten habe ich gedacht, komm, jetzt schmeißt du mal alles in die Waagschale. Ja, gucken wir mal das Rennen dann. Ja. Probleme ist halt. Ja, sag mal so, ich bin schon relativ weit vorne, das ist okay, 5. Platz. Aber ist halt immer noch schwierig. So, Das Quali-Ergebnis haben wir oben mal eingeblendet. Andy Hugill vor Kurt Klapper, Cam Porter, Ryan Freeman auf 4 und unser Tommy auf 5. hey you buddy. Good luck, everyone. Auf 6 haben wir dann Nicolas Acosta, auf 7 George Batev, auf 8 unseren Robert Simpkins, auf 9 haben wir Ben Summers und die Top 10 vervollständigt unser Byron Long. Byrons Twitch haben wir in der Startphase des Rennens oben auch mal eingeblendet. Die steht schon, Alter, ich will da nicht rein. Nein, ich will nicht ins Grid. Möge die Macht mit dir sein. Möge der Saft mit dir sein. Boah, ey, was für eine Kackstrecke hier. Mr. Simpkins. Und das Adrenalin steigt. Ampel müsste jeden Augenblick dann erscheinen. Die stehen schon alle da, als würden sie es kaum erwarten, weißt du? Warum? Also so heiß bin ich. Hä? Alles wartet hier auf unseren Tommy in der Startaufstellung. Alle anderen stehen schon bereit. Wir schaffen das. Da. 10, 9, Ich habe 8, nur auf mich gewartet. 7, 6, 26 5, Runden. 4, 3, 2, 1. Und da schwingt der Marshall die grüne Flagge, die wilde Jagd beginnt. Und da gibt es schon den ersten Unfall. Das gibt es auch gar nicht. Da hinten hat es gerade gekracht. Aber wir schauen erstmal hier vorne. Cam Porter mit einem Blitzstart von P3 in Führung gegangen. Dahinter Andy Hugill, Kurt Klapper und unser Tommy auf P4. Oh, Ben made up a place as well. Good work. Ryan Freeman ist da auf P6 zurückgefallen, so wie ich sehe. Nicolas Acosta hat ihn da noch überholt. Wir gucken mal hinten, was da passiert ist, wer da steht. Ja, George Batev fährt hier. Okay, der hat George- einen ganz miesen Start. Der rutscht in die Mitte. Oh, eieiei. Und wen räumt der ab? Arnold Koch, ne? Ja. Naja, stell dir vor, das wären wirklich Teamkollegen hier und der Arnold Koch, der kann doch da gar nichts für. Der macht doch hier links Ja. und rechts. Und hier 5 Meter weiter. Oder hier, oh, das Vorderrad, das steht schon. Da brauchst du nicht, da brauchst du gar nicht weiterfahren. Haben wir also mal wieder einen Startunfall zu verzeichnen. Hier gibt es wilde Kämpfe. Ryan musste sich hinter Nicolas Acosta anstellen. Vorne die Jungs können schon abhauen. Und hier sehen wir gerade einen Qualm stehen. Hier hat es den nächsten Ausrutscher gegeben. Nicolas Acosta steht da hinten. Da müssen wir auch gleich mal schauen, was da los war. Nicolas Acosta, Anfahrt zur Kurve hier, Verbremser. Der geht geradeaus. Ja, ärgerlich. Zum Glück gibt es da eine Auslaufzone, aber das ganze Feld vorbeigegangen. Oha, verliert einen Haufen Plätze. Ja. Cam Porter hier schon mit einem kleinen Vorsprung. Die ersten 4 Jungs hier setzen sich immer mehr vom Rest ab. Nach hinten schon über 2 Sekunden Lücke. Tommy ist da heute auch super vom Start weggekommen und kann hier vorne an der Spitzengruppe dranbleiben. Und auch Byron ist da eigentlich recht gut vom Start weggekommen. Fuck. Oh, und kaum haben wir es erwähnt, steckt der Byron auch schon in der Mauer. Das gucken wir uns dann gleich nochmal in Ruhe an. Echt schade. Hatte so einen guten Start. Und ist hier schon nach einer Runde in der Mauer geendet. Mercedes ist jetzt gerade ziemlich bedient. Wirklich schade. What? No, it was an unforced error. Ich denke mal, das war ein eigener Fahrfehler. Well, I hit the wall. Während sich hier vorne die Jungs gegenseitig um den Kurs jagen. Looked like he was going for the move, so I was offline. So, wen haben wir? Byron, oh no! What the heck? Byron, was macht der? Erste Kurve, oh nein, bitte, bitte, bitte nicht. Oh. Schade, Byron. Boah, der hat aber sein Auto ordentlich zersäbelt. Aber Oh, richtig, Byron. ja. Schade, Byron hatte eigentlich heute so eine gute Pace und er hat auch ein paar Trainingsrunden eingelegt hier. Ein kleiner Aufmerksamkeitsfehler und das Rennen ist dahin, wirklich schade. Die Jungs können sich hier schon 2,5 Sekunden von Ryan Freeman absetzen, der inzwischen auf P5 liegt. Und hier gab es den nächsten Rutscher, Dani Switzer. Nichts passiert, konnte das Auto abfangen, nochmal Glück gehabt. Reiht sich auf P9 wieder ein, hinter Ben Summers.
Hier vorne, Kurt Klapper hat heute auch mal seine Tag erwischt. Das erste Mal, dass ich gesehen habe, dass er eher eine Quali fährt. Und er steht auch dann gleich vorne mit im Grid und kämpft hier ums Podium. Wow. Kann hier auch die Pace-Spitze mitgehen und Tommy in Schach halten. Auf P5 dann Ryan Freeman, wie gesagt. Jetzt schon fast 3 Sekunden weg. Hier haben wir mal ein Bild. Direkt dahinter dann auf P6 Robert Simpkins. Super Start heute für unseren Robert. Dann auf 7 Nicolas Morelli, den kenne ich auch noch nicht. Dann hier Ben Summers auf P8. P9 haben wir Mark Cruikshank. Und auf 10 haben wir jetzt hier Lance Simon. P11 Nicolas Acosta, nach seinem Ausritt weit zurückgefallen. Und der letzte, der hier noch unterwegs ist, Chavis Linder Jr. Hat allerdings nach 3 Runden schon fast eine halbe Minute Rückstand. Ein paar Ausfälle haben wir heute leider auch schon zu verzeichnen. Unter anderem unser Byron und George Bartev. Ich sehe gerade, Dani Schwitzer war an der Box zum Reparaturstopp. Da muss wohl doch ein bisschen leicht angeschlagen sein. Hier vorne alles beim Alten. Cam Porter führt vor Andy Ucil und Kurt Klapper. Und unser Tommy auf P4 kann dem Trio davon folgen. Die Jungs gehen jetzt in Runde 4. Und weiter hinten gab es mal wieder einen Zwischenfall. Den schauen wir uns direkt mal an. So, wen haben wir hier? Chavis Lindner Junior. Guck mal, wie viel I-Rating der hat. 300. Oh. Kriegt die Kurve nicht und schlägt in die Mauer ein. Ei. Und ich sehe gerade auch, Arnold Koch steht da an der Box und muss sein Auto reparieren. Da wird es wohl doch einen größeren Schaden gegeben haben beim Startunfall. Oh, und da hinten haben wir es noch im Augenwinkel gesehen. Ryan Freeman ist da plötzlich in die Mauer abgebogen. Und jetzt kommt hier oben auch über den Ticker. Oh. Internet-Connection lost. Oh Mann, schade. Echt wirklich schade. Genau dasselbe Problem wie letzte Woche in Summit Point. Da ist er auch plötzlich nach rechts in die Mauer abgebogen. So einiges los hier in der Startphase. Wow. Immer ein Blick ins Mittelfeld. Ben Summers wird hier verfolgt von Mark Cruikshank. Vor den Jungs Nicolas Morelli und Robert Simpkins auf P5. Wow. Das freut mich sehr für unseren Robert. Hat ja heute endlich mal einen vernünftigen Start in das Rennen. Hinter Mark schon eine größere Lücke von 7,5 Sekunden zu Lance Simon, der da schon ein bisschen abgeschlagen ist und sich wahrscheinlich mit Nicolas Acosta rumschlägt. Jetzt versucht hier Mark Cruikshank anzugreifen, aber Ben kann davon bleiben. Hier hinten haben wir Lance und Nicolas mal im Bild. Nicolas kämpft sich da so langsam wieder nach vorn nach seinem Ausritt in der ersten Runde. Er hat auch eine wesentlich höhere Pace als Lance. Das letzte Runde fast 2 Sekunden schneller gefahren und ich denke, man wird über kurz oder lang an ihm problemlos vorbeigehen. Hier vorne alles beim Alten. Cam Porter führt weiterhin vor Andy Ucil, Kurt Klapper und Thomas Silbernagel. Die Jungs jagen sich hier gegenseitig um den Kurs, atemberaubend anzuschauen. Nach hinten zu P5 zum Robert Simpkins sind schon über 4 Sekunden Lücke, der da hinten ankommt. Und hinter dem Robert Nicolas Morelli, Ben Summers und Mark Cruikshank. Oh, wobei ich sehe, Nicolas Morelli hatte da gerade einen Zwischenfall und fällt hier zurück. Da müssen wir gleich mal schauen, was da passiert ist. Wir schalten direkt hin. Wer steht denn da? Da steht der Mann mit der Nummer 2, Nicolas Morelli. So. Der hat die Ausgang zur Kurve zeitig Gas gegeben. Oh nein! Oh, wie Oh, ja, das hier, Auto eingedreht. Mark Cruikshank. Oh, sehr unglücklich. Dann stellt er sich, das Blöde ist, der fährt halt rückwärts und stellt sich auf die Fahrlinie drauf. Ben Summers ist diesem Unfall gerade noch mal so entgangen. Wir sehen es hier, Nicolas Morelli muss jetzt auch das Fahrzeug abstellen. Wie gesagt, Ben Summers dem Unfall entgangen, liegt jetzt auf P6. Ein tolles Rennen für Ben heute. Und oben das Führungsquartett, die sind jetzt hier auch schon bei 1,21er Zeiten angekommen. Kurt Klapper gerade eine 1,21,940 gefahren. Und hier mal ein Blick ins Mittelfeld zu Nicolas Acosta, der inzwischen auf P7 wieder angekommen ist. Inzwischen 5,5 Sekunden Vorsprung vor Lance Simon, der trotzdem hier ein tolles Rennen hat. Bewegt sich hier völlig problemlos auf P8. Dann haben wir hier Chavis Lindner, der war sicher schon mal an der Box, hat hier runden Rückstand und eiert hier auf P11 durch die Gegend. Und hinter ihm Arnold Koch, nach Reparaturstopp auch wieder rausgefahren. Inzwischen auf P12, überholt jetzt gleich hier wahrscheinlich Chavis und wird sich auch wundern, was der vor ihm da so treibt. Oh, er wird dem Chavis hier fast noch ins Heck geknallt, geht jetzt hier auch problemlos an ihm vorbei. Hier vorne alles wie gehabt. Cam Porter vor Andy Ucil, Kurt Klapper und Thomas Silbernagel. Die Jungs sind jetzt in ihrer 8. Runde.
Ein geiler Express, angeführt hier vom Cam. Toll, dass unser Tommy da mithalten kann. Das Ziel ist ja heute hier im Rennen eigentlich überleben und so viele Punkte wie möglich mitnehmen. Umso besser, wenn es vielleicht hier sogar noch mit dem Podiumsplatz klappen würde. Allerdings befinden wir uns ja gerade erst in der 8. von 26 Runden und ihr habt gesehen, was hier schon alles passiert ist. Deswegen erstmal Daumen drücken und abwarten, wie sich das Rennen hier so entwickelt. Schade, dass wir heute den Wolfram und den Adam nicht am Start haben. Aber das ist ja auch ein verdammt heikler Kurs und nicht jeder mag den und fährt hier gerne mit. Es gibt ja auch ein paar Streichergebnisse, deswegen werden die Jungs das heute hier, schätze ich mal, auslassen. Hier haben wir mal Rob im Bild, Robert Simpkins, der letzte in den Top 5. Ein tolles Rennen heute. Super Start und nach hinten zu Ben Summers schon eine Riesenlücke von fast 8 Sekunden. Hat ja die Führungsgruppe auch noch in Sichtweite, wie man hier gerade gesehen hat. Wow, was die Jungs hier vorne aufführen, absolute Sahne. Die jagen sich hier gegenseitig um den Kurs. Das ist einfach irre und mental mit Sicherheit alles andere als einfach. Da musst du jede Kurve überall hoch konzentriert sein, denn jeder kleine Wackler bedeutet hier Einschlag in die Betonmauer und ein Einschlag in die Betonmauer mit dem Fahrzeug. Ihr wisst, das heißt das sofortige Aus meistens. Und wir hatten mal wieder einen Zwischenfall im hinteren Feld, den wir uns mal anschauen sollten. Wir schalten direkt hin. Nikolas hier noch einmal mit zerstörtem Auto, verliert die Kiste und schlägt mit dem Heck ein. Ach du meine. Hat sich jetzt auch sinnvollerweise in die Box geblieben. Ja. Hier haben wir mal Ben Summers im Bild auf P6. Für ihn heute ein relativ problemloses und starkes Rennen hier. Position 6 ist super. Wird allerdings verfolgt von Nicolas Acosta, der von hinten mächtig aufholt. Auf P8 haben wir dann Lenz Simon, nach vorne und hinten riesig viel Luft. Auf 9 Danny Schwitzer, nach Reparaturstopp wieder rausgefahren. Und auf P10 haben wir dann Arnold Koch, allerdings mit rundem Rückstand. Seamus Lindner und Nicolas Morelli sind auch noch auf der Strecke unterwegs. Während sich die Jungs hier gegenseitig um den Kurs jagen, vergrößert sich der Abstand nach hinten immer mehr. Das sind schon über 12 Sekunden hier zum Robert auf P5. Oh, der Robert hat hier vorne ein krummes Rad, sehe ich gerade. Da muss irgendwas passiert sein. Ich glaube, Robert hatte hier einen Zwischenfall. Oh, schade, schade. Ich glaube, der wird an die Box fahren müssen zum Reparaturstopp. Ach Mann, für den Robert läuft es aber auch diese Saison überhaupt nicht. Da hat er schon mal so ein tolles Rennen heute auf einem Top-5-Platz. Nach vorne und hinten reichlich Luft und dann hat er es wahrscheinlich selber versemmelt. Wir werden uns das gleich mal anschauen. Da hinten kommt Ben Summers, der jetzt somit auf den letzten Top-5-Platz vorgeht. Robert Simpkins hier mit deinem Beton. Ah, jetzt kommt das wahrscheinlich, wo der eigentlich ja genau dort. Boah, das ist auch Bremspunkt hier, kurz nach dem 400er. Oh, der war sehr spät auf der Bremse. Dann, Oh, und hier oben haben wir es jetzt gerade noch im Augenwinkel gesehen. Kurt hatte einen kleinen Wackler und den hat Tommy eiskalt ausgenutzt und ist da durchgeschlüpft. Das war ganz stark gemacht. Bitte. Passen die Reifen auf. ja. Allerdings ist die Lücke nach vorne sofort aufgerissen und beträgt jetzt 1,4 Sekunden zum Andi. Und es gab noch einen Zwischenfall im hinteren Feld, den wir uns mal anschauen sollten. Wir sehen es oben auch im Ticker. Seamus Lindner hat hier disconnected. Wir schalten direkt mal hin. Seamus Lindner. Ach du meine Herren. Ach du Wer ist der meine denn? Oh. Was macht der? Der hat, glaube ich, total vergessen, wo er ist. Ja, der war woanders irgendwo. Ich glaube, Seamus hat sich heute hier in das Rennen verirrt. Der wusste, denke ich mal, gar nicht, dass es heute hier ein Liga-Rennen ist. Zum Glück ist er hier niemandem im Weg gestanden oder hat irgendjemanden aus dem Rennen genommen, nur sich selbst. Ich denke mal, da werden noch ein paar Übungsstunden fällig sein. Wir haben jetzt Halbzeit und auch George Bartev hat disconnected, wie ihr gesehen habt, oben. Und jetzt auch Nicolas Morelli. Während hier vorne Andy Huchel den Camp permanent unter Druck setzt. Oh, das war aber spät gebremst. Dahinter Tommy kann sich leicht lösen vom Kurbklapper. Halbzeit hier und es ist noch lange nicht abzusehen, wer das Rennen heute hier gewinnt. Ein toller Kampf von den 4 Jungs hier vorne. Vor allen Dingen von Cam Porter, der hier das ganze Rennen schon anführt und permanent unter Druck von Andy Huchel steht. Schade, dass Byron Long heute so zeitig die Segel streichen musste. Und auch für Robert Simpkins tut es mir leid.
Lag auf dem aussichtsreichen Top-5-Platz, nach vorne und hinten reichlich Luft und ein leichter Konzentrationsfehler hat ihn das Rennen gekostet. Ist hier auf dem 9. Platz jetzt wieder unterwegs. Hier haben wir jetzt mal Ben Summers im Bild, der so langsam Besuch von Nicolas Acosta bekommt. Nicolas hier eine tolle Pace, schade, dass er am Anfang den Ausrutscher hatte. Auf P7 haben wir dann hier Lenz Simon, P8 Danny Schwitzer, der auch mit Riesenschritten von hinten aufholt. Der letzte in der Führungsrunde, würde ich sagen, oder? Hat vor uns mal ganz kurz an der Box angehalten, ist aber weitergefahren und konnte sich in der Führungsrunde halten. Hat hier auch eine tolle Pace drauf, hat leider am Anfang den kleinen Zwischenfall gehabt. Ganz anders Cam Porter, kann sich jetzt leicht von Halbzeit. Andy Huchill absetzen. Boah. Tommy versucht dem Duo vorn zu folgen. Und Kurt Klapper fällt da jetzt schon ein bisschen ab. Und die Führungsgruppe läuft jetzt hier auf Robert Simpkins auf. P9 haben wir hier Arnold Koch im Bild. Ein einsames Rennen. Robert macht da hier fair Platz für alle. Kein Problem für die Jungs. Arnold Koch mit einer Runde Rückstand und der Robert mit 2 Runden. Tut mir ein bisschen leid für den Arnold Koch, der hier am Anfang des Rennens unverschuldet aus dem Rennen gerissen wurde. Ihr habt den Unfall ja sicher gesehen vom George Bate am Start. Und jetzt hier unser Tommy mit einem Zwischensprint, eine 1:20,865. Wow, die erste 1:20er Zeit. Vielleicht geht ja doch noch was hier vor Richtung Sieg. Obwohl die 2 Jungs da wahnsinnig schnell unterwegs sind. Und ich denke mal, die werden jetzt auch gerade auf ihre Reifen aufpassen. Dieser Betonkurs hier, der mordet ja die Reifen regelrecht dahin. Hier vorne alles beim Alten, die ersten 3 dicht beisammen und Ford fällt da schon ein kleines bisschen ab. Und hier ist jetzt Nicolas Acosta ganz dicht dran an Ben Summers, hat seinen Rückstand aufgeholt und wird jetzt hier auch richtig Druck machen. Ben hält sich da noch vor ihm, aber ich denke mal, Nicolas hat eine so viel höhere Pace. Der wird hier über kurz oder lang am Ben vorbeigehen. Schön, dass wir jetzt hier auch nochmal ein paar Duelle sehen. Hier vorne alles beim Alten. Die 3 Jungs kämpfen hier. Cam vor Andy und Tom. Und Kurt schleicht sich da so langsam wieder ran, hat jetzt den Rückstand halbiert. Wir befinden uns in Runde 17 von 26, also haben wir noch 9 Runden ungefähr zu gehen. 9,5 würde ich sagen. Und Tommy muss jetzt nach vorne wieder ein kleines bisschen abreißen lassen. Hat ja gerade eben so eine schnelle Runde hingelegt. Wir sehen es gerade, jetzt Kurt Klapper die schnellste Runde hier vom Quartett fahren, eine 1:20,799. Danach müssen sich, glaube ich, immer erstmal die Reifen ein bisschen erholen. Aber die Jungs machen das hier hervorragend. Vor allen Dingen Cam Porter, unser Leader hier, steht permanent unter Druck und leistet sich absolut keine Fehler. Und auch hier im Kampf um P5 hinter den Jungs kann sich Ben Summers immer noch vor Nicolas Acosta behaupten. Ein starkes Rennen von Ben Summers heute. Nicolas wird sich ärgern über seinen Verbremser in der ersten Runde. Hätte vielleicht heute die Pace gehabt, um vorne ums Podium mitzukämpfen. So muss er aber seinen Rückstand hier im Laufe des Rennens aufholen. Und Tommy bekommt jetzt hier wieder Druck von hinten. Der Kurt hat seinen Rückstand auf den Tom aufgeholt. Besser gesagt, Tommy hat nach vorne ein bisschen abreißen lassen müssen. Ist heute auch absolut hoch konzentriert und gibt keinen Laut von sich. Ist auch besser bei dem Kurs hier, denke ich mal. Alles in allem muss man sagen, läuft es von Tommy viel besser, als ich mir das vorher vorgestellt habe. Podestplatz, wenn der Tommy das halten könnte, das wäre super. Aber Kurt ist da ganz dicht dran und macht hier permanent Druck. Ein tolles Rennen vom Kurt heute. Und auch hier der Kampf um Platz 5. Nicolas gibt alles. Ben Summers kann sich trotzdem immer noch davor behaupten. Oh, hier ein wilder Slide vom Nicolas. Da vorsichtig machen, dass er nicht in der Mauer endet. Trotzdem schöne Bilder für unsere Zuschauer. Allerdings kann jetzt Ben da jetzt ein bisschen durchatmen. Nach hinten mehr als genug Luft, ist fast eine halbe Minute. Hier an der Spitze alles wie gehabt. Andy jagt Cam um den Kurs und Tom und Kurt schaffen es jetzt nicht mehr dran zu bleiben und fallen beide ein bisschen ab. Zwischen den Jungs Arnold Koch versucht da auch noch vernünftig das Rennen heimzubringen. Und ich denke mal, er wird heute auch genug Punkte für P9 mit nach Hause nehmen. Kit Hörner ist ja heute hier nicht am Start. Deswegen wird er seinen 4. Platz in der Meisterschaft mit Sicherheit verteidigen können, denke ich mal. Oh, Runde 20 und Tommy gerät jetzt richtig unter Druck vom Kurt, der jetzt ganz dicht dran ist. Klebt hier mit einem
Nase schon fast im Heck vom Tommy, während Ben hier sich immer noch mit Händen und Füßen gegen Nicolas Acosta wehrt und auch vorn bleiben kann. Hier vorne dasselbe. Cam Porter gegen Andy Ugil. Cam Porter wehrt sich da mit allem, was er hat und macht absolut keine Fehler. Wir sind hier im letzten Drittel des Rennens und Platz 1 bis 6 wird hier heiß umkämpft. Während Danny Schwitzer auf P7 eine schnelle Runde nach der anderen fährt. Es drehen die Jungs hier gegen Ende des Rennens alle nochmal richtig auf. Tommy konnte sich jetzt wieder leicht ein bisschen befreien vom Kurt. Und hier hat jetzt Ben Summers seinen 5. Platz an Nicolas Acosta verloren. Das Überholmanöver haben wir leider nicht im Bild gehabt. Nichtsdestotrotz immer noch ein Top-Rennen für Ben Summers. Nicolas heute eine viel höhere Pace. Nicolas bedankt sich da auch. Ich denke mal, da wird sich der Ben nicht groß gewehrt haben, was auch sinnvoll ist. Nach hinten haben beide genug Luft. Hier vorne die 2 Führenden können sich jetzt schon ein ganzes Stück mehr vom Tommy absetzen. Sind jetzt schon 2,5 Sekunden. Und kaum sind wir hinten mit unserer Kamera weg, gab es da einen Zwischenfall. Schalten wir gleich wieder zurück und schauen uns das mal an. Eigentlich ist eigentlich zu schnell in die Kurve und dann verliert das Auto. Ben Summers hier auch eine sehr unglücklich. Das Problem ist, du kriegst das Auto auch kaum gedreht hier. Wahnsinn, ja. Zum Glück hat Ben da genug Vorsprung auf P7 zu Danny Schweizer, sodass er seinen 6. Platz halten kann. Wahnsinn, hier vorne die Jungs, die kämpfen jetzt schon die ganze Zeit gegeneinander und keiner macht hier Fehler. Nicolas Acosta jetzt inzwischen ein einsames Rennen. Auch dahinter hier Ben Summers jetzt nach vorne und hinten jeweils über 10 Sekunden Luft, kann das Rennen vernünftig nach Hause fahren. Danny Schwitzer auch, nach vorne und hinten reichlich Luft, hat vor ein paar Runden schon Lenz Simon überholt, der jetzt hier noch einmal 6 Sekunden zurücklief. Der letzte in der Führungsrunde. 12 Sekunden hinterm Lenz kommt die Führungsgruppe hier schon angerauscht. Hier vorne ist immer noch alles beim Alten. Cam Porter scheint gerade bei den schwierigen Kursen aufzublühen. Ist sonst eher unauffällig unterwegs, aber schon auf dem Nürburgring hat er gezeigt, was in ihm steckt und hat da sensationell in der letzten Kurve einen Sieg gegen Chris Roberts geholt und auch heute hier mit einem Blitzstart in Führung gegangen. Verteidigt hier die Führung die ganze Zeit vor Andy Ugil, der hier nicht locker lässt. 3,5 Runden müssen die Jungs noch gehen. Ich denke mal, da wird sicher noch ein Angriff vom Andy kommen. Schauen wir mal. Drücken wir auf jeden Fall die Daumen, dass die Jungs hier alle heil durchkommen. Denn ich denke mal, bei allen werden jetzt hier auch die Reifen am Anschlag sein. Das ist schon richtig geiler Simracing-Rennsport auf sehr hohem Niveau, was die Jungs hier zeigen. Die jagen sich hier permanent durch diese Betonrille. Irre. Und man hört ja hier auch heute keinen Mucks von den Jungs. Totenstille und alle sind hoch konzentriert. So muss es ja auch sein. Wirklich schade, dass das halbe Feld heute hier schon die Segel streichen musste. Nichtsdestotrotz ein absolut hochspannendes Rennen. 2,5 Runden vor Schluss werden hier immer noch die Podiumsplätze ausgekämpft. Cam Porter direkt nach dem Start in Führung gegangen, kann sich bisher schadlos halten. Drücke ihm die Daumen, dass er das auch bis ins Ziel schafft. Auch unser Tommy einen tollen Fight sich mit Kurt Klapper geliefert, der einen kleinen Verbremser in einer Kurve hatte und Tommy hat das eiskalt ausgenutzt, ist an ihm vorbeigegangen und konnte sich die ganze Zeit vor ihm halten. Aber auch für einen Kurt hier ist P4 ein tolles Ergebnis und ich frage mich, warum man eigentlich immer eine Qualifikation fährt. Er könnte doch eine viel bedeutendere Rolle in der Meisterschaft spielen. Ihm scheint es aber tatsächlich mehr Spaß zu machen, ohne Qualifikation loszufahren und das Feld von hinten aufzurollen, um dann seine Gegner zu überholen. Nur denke ich mal, wird er gedacht, dann wird es heute hier in Detroit aufgrund der Schwierigkeit des Kurses recht schwierig sein, da es hier nicht so viele Überholmöglichkeiten gibt. Oh, jetzt hat er kurz einen kleinen Wackler gehabt und fällt jetzt hier ein bisschen zurück. Jetzt hat der Tommy erstmal ein bisschen Luft zum Atmen. Ich denke mal, da werden die Reifen am Anschlag gewesen sein. Das wird ein schöner Adrenalinstoß für den Kurt gegeben haben. Allerdings haben die Jungs hier vorne einen Vorsprung von einer halben Minute nach hinten. P5 hier zu Nicolas Acosta. Da passiert nichts mehr, wenn sie ihre Autos nicht in die Mauer stopfen, was ich nicht hoffe.
Robert hier auf P10 unterwegs, versucht das Rennen auch noch irgendwie vernünftig heimzubringen. Viel Weg ist es nicht mehr. Da wäre heute eindeutig mehr drin gewesen. Leider hat er es selber vergeigt. Genauso unser Bayrennen steht immer noch an der Box. Hat direkt eingangs der zweiten Runde sein Auto abgestellt. Kim geht jetzt hier in die vorletzte Runde und Andy wohnt ihm da fast im Heckflügel drin. Während Kurt Klapper hinten eine mega schnelle Runde gedreht hat, eine 1:20,445. Da kann sich auch der Tommy nicht ausruhen. Total irre, was die 4 Jungs hier heute im Rennen zeigen. Absolute Hochspannung bis zum Schluss. Cam Porter wird gleich die letzte Runde eröffnen und Andy hat noch eine Runde lang Zeit, hier das Ergebnis an der Front zu drehen. Last lap. Oben haben wir jetzt auch mal den Twitch von unserem Leader Cam Porter eingeblendet. Eine Runde muss er sich noch den Attacken vom Andy erwehren. Drücken wir ihm mal Daumen, dass er das auch schafft. Und auch Tommy, oh, hier einen bösen Rutscher gehabt. Vorsicht, das wäre eine absolute Katastrophe, hier in der letzten Runde das Auto wegzufeuern auf Podiumskurs nach so einem tollen Rennen. Man sieht ja auch oben im Bild, die Jungs sind hoch konzentriert und die werden alle froh sein, wenn jetzt hier gleich die Zielflagge fällt. Das ist mega anstrengend, denn nicht umsonst nennt man das hier E-Sport. Die Jungs sind alle fit, die hier vorne fahren, glaubt mir. Und was die hier zeigen, das ist schon außergewöhnlich. Ich finde es auch toll, dass vor allen Dingen Andy Ucil hier keine unfairen Mittel auspackt, um hier mit der Brechstange am Camp vorbeizugehen. Da gibt es ja auch immer so ein oder andere Kandidaten, die es einfach nicht ertragen können, so knapp dann zu verlieren. Aber das ist ja auch einer der Gründe, warum wir uns hier an der Serie beteiligen und Tommy hier mitfährt, weil das hier alles ziemlich faire Jungs sind und eine sehr, sehr tolle Community. Hier hilft man sich auch gegenseitig und teilt auch Setups. Die letzten Kurven jetzt und dann hat Cam Porter gleich geschafft. Was für ein Nervenkrimi. Damit gewinnt Cam Porter. Vor Andy Ucil und Tommy, das war ein Höllenritt. Ganz. Wow. All right. Make sure you hit the thumbs up for me on that one. Awesome race, Andy. Wow, really good pressure. I had to work for it. Einen Fehler gemacht. Und den habe ich genutzt. Ja. Congratulations to P1 and P2. That was a tough race. Dang. Wow, I'm thrilled. Thrilled to win it. I qualified third and just jumped to the Meine Fresse. front, like in turn 1. Alter, ich hab noch... Whew, boy, wow. I had to work for that though. Andy was like on me the entire time and he never made a mistake. Der lag lange auf dem 5. Platz und ist dann irgendwo eingeschlagen. But I didn't make a mistake either. So, hit the thumbs up for me on that one. That was a really thrilling race. Mit dir habe ich ganz schön gezittert. Very, very pleased. Thrilling victory. Ich habe auch gezittert, da frag mich mal. Das ist bestimmt kein Spaß gewesen heute hier, oder? Ja, das ist ganz schön heftig, ja. Das kannst du dir entspannt Rennen fahren. Das ist mal wieder ein absolutes Top-Rennen von unserem Tommy. Boah, wo ich da einmal die Wand touchiert habe, das war ja null Incident, habe ich gedacht. Da war ich gerade offen, weil die Cam Porter hat ein Wahnsinnsrennen gezeigt. Also, er stand ja permanent unter Druck vom Ucil oder wie er hieß hier und hat keine Fehler gemacht. Ja, schreibt auch gerade der Ucil, you made no mistakes, it was too high on downforce. Wahnsinn. Wird sich Kemi freuen. Das war das Video. Das war absolute Sahne. Tommy, aber das war von dir auch ein geiler Helferin. Jetzt kannst du ja wenigstens hier mal ein paar Donuts hinlegen, oder? Ja. Für unsere Zuschauer. Okay. Hinter dir kommt Niklas Acosta, der ist noch auf dem 5. Platz gefahren, obwohl der auch erst noch ferner nicht war. So, wo sind denn hier ein paar Zuschauer? Ich habe ja hier kaum Zuschauer, warte. Ich glaube, es gibt hier eine coole Stelle hier. Genau, hier in der Kurve. Da sind ganz viele. Also bei mir sind jetzt hier keine Zuschauer, weil die sind jetzt alle schon gerade nach Hause gegangen. Hier stehen noch welche. Und nach so einem erfolgreichen Rennen gibt es für unsere Zuschauer natürlich jetzt ein paar zünftige Donuts. Ja.
wollte uns Zuschauer sehen. Ab, da, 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 Juni, da, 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 da. Ah, ordentlich. Schön die Reifen verkochen. Sehr Das schön, war auch, sehr du musst noch langsam rennen, oder? Boah, ich hab hier raucht, da geht meine Grafikkarte in die Knie. Was, du rauchst zu viel? Das stimmt, ja. Ja. So, ich sollte jetzt hier mal fahren, damit der Motor hier gleich Fratze geht. Ja, ich sag mal, in dem Sinne, vielen Dank, ne, fürs Vorbeischauen und Patrick, ja, sollen wir uns jetzt mal ein bisschen Das war Unfälle. spitzenmäßig. Das war spitzenmäßig. Wir werden jetzt auf jeden Fall mal gucken. Auf jeden Fall verabschieden wir uns erstmal von unseren Zuschauern. Das war doch mal ein Höllenritt heute. Vielen Dank, dass ihr uns alle die Treue haltet und dabei wart und vor allen Dingen mit uns mitgefiebert habt. Würde ich mal Ja. sagen, bis zum nächsten Mal. Ich bin schon gespannt. Ja, Sag Patrick, mal, schön, dass alles du Gute dabei euch warst. da Ja. draußen. Und Und dann sag ich mal ciao. So, liebe Zuschauer, da sind wir auch schon wieder am Ende angelangt. Das war noch mal ein spannendes Rennen mit einem Podestplatz für uns. Das ist doch gar nicht mal so übel. Ich hoffe, ihr hattet genauso viel Spaß wie wir und wir sehen uns dann beim nächsten Rennen wieder. Bis dahin, macht's alle gut und bleibt gesund.
Fahren verfälscht auf die Dauer die Perspektive der Wirklichkeit. Und so entsteht im Bewusstsein allmählich eine Welt des Irrealen. Und die Fakten des Lebens bekommen eine ganz andere Bedeutung. Gefühl, Vernunft, alle menschlichen Probleme nehmen dann andere Dimensionen an, so wie es bei Rauschgiftsüchtigen der Fall ist. Von diesem Moment an hat das Leben nur noch den einen Sinn, Rennen zu fahren. Auch wenn man weiß, dass man früher oder später sterben muss. Weil dann ein Widerstand nicht mehr möglich ist. Gegen diesen masochistischen Drang der Selbstzerstörung.